Ach, was ist denn los mit dir? Nichts. Ich dachte nur gerade daran, dass wir in Schwierigkeiten stecken. Ach ja? Sonst noch was Neues? Das da! Und das da! Kinder, bleib dicht hinter mir! Und hinter mir! Die sollen was erleben! Liddlefoot, bring dich mit deinen Freunden schnell in Sicherheit! Halt! Hier lang, Kinder! Folgt mir! Großvater! Und wir müssen weiter! Wir dürfen sie nicht hier durchlassen! Sie haben es auf die Kinder abgesehen! Bleib dicht zusammen! Wir werden Hilfe holen! Bleibt wo ihr seid, ihr Scharfzähne! Sie drehen wieder um! Ja, aber warum? Irgendetwas furchtbares scheint da oben vor sich zu gehen! Bleib stehen, ihr Angst, Dinus! Ich stehe erst! Hilf! Siehst du! Oh nein! Oh nein, Papa! Großwander! Klettert auf den Damm rauf, Kinder, da seid ihr sicher! Nun macht schon! Aber was wird aus den Erwachsenen! Aber was wird aus den Erwachsenen? Quittert da rauf! Ich kümmere mich um den Rest! Kommt schon! Kommt schon! Ja! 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 Sieh mal, dein Vater riskiert sein Leben! Oh, was für ein Trottel! Er ist kein Trottel! Papa! Hey, ihr kriegt mich nicht! Hilf! Die Erwachsenen haben es geschafft! Ja! Ich verdrück mich lieber! Das geschieht, Schafzahn, richtig! Eher größerer Angeber wie du? Hey, werd bloß nicht frech! Kommt, Freunde, wir schmeißen noch mehr Steine auf sie! Seid ihr verrückt? Ehe ihr den Brocken bewegt, haben die Schafzähne sich längst mit euren Knochen die Zähne gesäubert! Aber wir müssen es versuchen! Macht Platz, ihr Frischlinge! Nein, so wird das nicht! Hüpp! Ach, vergiss ihn, Littlefoot! Er ist ein Blödmann! Wen nennst du hier Blödmann? Etwa mich? Und jetzt helft mit! Na, macht schon! So, alles klar? Und jetzt zugleich! Es ist ein Blödmann! Ja!